Hallo meine Lieben, für heute habe ich mal wieder eine Kartenidee, wo ihr mit dem Plotter quasi wie ein Peekaboo-Fenster machen könnt. Ist ein bisschen aufwendiger, das auf dem Plotter zu machen, als wenn ihr das ganz einfach mit einem Cutting Die machen könnt. Deshalb ist der erste Teil oder auch der größte Teil des Videos geht es eben um dieses Peekaboo-Element. Aber ich werde euch auch Ideen zeigen, wie ihr das Ganze anwenden könnt und mehr dazu gleich nach dem Intro. Damit ihr seht, was wir heute machen werden, das ist so eine Karte, wo wir mit dem Plotter die Auflagekarte machen, dieses mit dem Peekaboo-Fenster, das auch ringsherum ein kleines bisschen gestitcht ist. Und ja, das ist das eine Design, das ist die, wo ich euch zeige, wie ich das genau mache. Aber ich werde euch auch noch ein paar andere Beispiele zeigen. Das ist einerseits dieser hier, wo ich diesen braunen Cardstock hinten dran habe ich mit dieser Stanze quasi geprägt. Dann gestempelt habe ich das Ganze mit diesem Stempelset. Da habe ich diesen kleinen Bären genommen, das Herz und den Spruch. Da habe ich dieses Stempelset mit Welcome und dann das Little One. Dann dieses Beispiel hier, da habe ich dieses Stempelset, das ist der Hund, ein paar Tatzen und dann habe ich dieses Stempelset dazu genommen. Da habe ich dieses Get Well und den Hintergrund habe ich so gestaltet, dass ich da einfach Punkte drauf gestempelt habe und den Hund eigentlich quasi ganz hinten, also unter das Peekaboo-Fenster quasi gestempelt habe und hier das Ganze mit etwas Dimension aufgebracht habe. Bei dem her nur von den Dimensionen, die Auflagekarte ist direkt hinten auf den braunen Cardstock geklebt und da habe ich auch direkt drauf gestempelt und dann hier mit etwas Erhöhung einfach dieses Little One drauf gemacht. Dann habe ich diese Variante, da habe ich so gemacht, dass ich hinten mit schwarzem Cardstock und diesem Stanzset hier Tatzen ausgestanzt habe. Den kleinen Hund, dieses Stempelset hatte ich euch schon mal gezeigt. Da habe ich diesen Hund hier genommen, den auch mit Copics ein bisschen eingefärbt. Dann habe ich gestempelt und zwar hier Better Late Than Never und dann noch das Happy und Birthday. Und da habe ich effektiv den Hund über das Fenster geklebt. Das heißt, ich habe hier hinten einmal schwarz gemattet, dann eine Karte oder ein Stück Papier mit einem Stempel und da den Hund mit Dimensionals über dieses Fenster geklebt und hier auf eine Karte gestempelt und die mit etwas Dimension aufgebracht. Das ist eine Variante. Und die letzte Variante, die ich euch noch zeigen wollte, ist diese hier. Da habe ich so einen kleinen Affen, der ist aus diesem Stempelset, das ist der hier. Und den habe ich auch kurz ein bisschen eingefärbt und hinten dran einen braunen Cardstock und da mit solchen Punkten, respektive sind die, habe ich einfach den Hintergrund bestempelt, das direkt draufgeklebt und den Affen so ein bisschen drunter und ein bisschen drüber. Also da versucht so verschiedene Dimensionen zu schaffen. Dann hier einen braunen Cardstock zum Matten, einen weißen drüber, wo ich drauf gestempelt habe und unten das Birthday ist auch wieder mit Dimension aufgebracht. Das sind die ganzen Varianten und wir machen jetzt eben diesen hier und was ihr dazu braucht und wie ihr das machen könnt, das zeige ich euch jetzt gleich. Für diese Karte, das ist ein bisschen Gemisch, was ich gemacht habe von den Stempeln her. Natürlich diese eben Auflagekarte mit dem Peekaboo, das zeige ich euch gleich auf dem Canvas, wie ihr die machen könnt. Dann habe ich zum den Panda-Stempeln habe ich hier diesen genommen und den auch wirklich nur, um einen Akzent zu setzen, mit dem Copic
IG 23 eingefärbt. Dann habe ich unten gestempelt mit diesem Stempelset das Celebrate. Dann das Let's von diesem Stempelset und das Have a very good day habe ich von dem Stempelset einfach hier den Spruch genommen und dann das Label ausgestanzt mit diesem Stanzset hier und den Hintergrund, weiß nicht, ob ihr das seht, das hat so eine Holzmaserung und das habe ich damit erreicht, dass ich diese Stanze hier verwendet habe. Von dem her brauchen wir auch noch die Big Shot, um das zu prägen und das auszustanzen. Zum Stempeln verwende ich das Stempeltool und die Archival Ink. Aufkleben werde ich das Ganze ganz normal mit Zementit, Flüssigkleber, dann brauchen wir ein Falzbein. Schere ist nie schlecht. Wir haben hier unten Dimensionals drunter. Und vom Papier her, ich habe wie immer meine Basiskarte. Die ist 21 cm x 14,8 cm gefalzt bei 10,5 cm. Das ist ein 200 Gramm weißer Karton. Dann habe ich eine Auflagekarte, die ist 0,5 cm kleiner. Das heißt, wir sind bei 14,3 cm x 10 cm. Dann für dieses Let's Celebrate habe ich einen Spruch, der gleich breit ist wie die Auflagekarte, das heißt 10 cm und in der Höhe sind das 4,7 cm. Und um hier Dimension zu schaffen, habe ich mir einfach noch 3 Streifen ausgeschnitten, die ein bisschen kleiner sind als diese Karte oder dieses Element hier. Und dann unten für den Spruch, um den Gegenpol eben oder diese Farbe auch nochmal zu verstärken, habe ich einen limettengrünen Farbkarton. Das ist ein 230er Gramm Karton und eben hier kommt dann der Spruch drauf. Und eben die Big Shot und dann den Plotter, um diese Auflagekarte zu machen. Und um die kümmern wir uns jetzt gleich, weil ich habe per se kein Stanzset, was das hier ausstanzt und so bin ich eigentlich drauf gekommen, dass ich das einfach mit einem Plotter gemacht habe, weil ich habe mir das angeguckt, da gab es was in einem Set mit dabei war, aber das hat tatsächlich, was waren das, 75 Franken für ein Stanzset, wo ich dachte so, nee, das geht gar nicht. Und deshalb dachte ich, das kriege ich auch mit dem Plotter hin und genau das zeige ich euch jetzt. Als allererstes machen wir hier ein Viereck, einfach als Orientierung für diese Auflagekarte oder die Größe der Auflagekarte. Da gehe ich hier auf Bearbeiten und sage dem, also einmal Seitenverhältnis beibehalten, das wegnehmen. Und da bei meiner Karte, die ist ja, oder die Auflagekarte, nicht die Karte selber, die ist 10 cm, von dem her stimmt es hier schon. Und in der Höhe sind es 14,3 cm. Dann habe ich schon mal die Größe von meiner Auflagekarte. Was ich dann gemacht habe, ich bin zu den Kreisen, habe einen Kreis eingefügt. Und der ist, da mache ich Seitenverhältnis beibehalten, wieder rein. Und der ist 7 cm. Und dann mache ich gleich auch noch einen mit 8 cm. Und dann markiere ich mir alle und mitte die aus. Dann nehme ich diese Auflagekarte. Im Moment drücke ich zusätzlich auf die Shift-Taste, weil dann bewegt sich das nur gerade runter. Und so kann ich das jetzt so ein bisschen da machen, wo ich das haben will. Wenn ihr das genauer angucken wollt, ich habe hier oben da kurz ein Rechteck und sage dem, er hat eine Höhe von einem Zentimeter. Dann mache ich das hier an den Rand von der Karte und das ist genau
der Abstand, den ich bei mir habe, von diesen beiden Kreisen. Das heißt, ich schiebe die Kreise hier hoch, so dass das wirklich an diesem 1 cm anliegt. So, was ich jetzt mache, ist den inneren Kreis, den dupliziere ich. Und mache den auch gleich wieder an dieselbe Stelle, wo der ursprüngliche Kreis war. Den blende ich jetzt kurz aus, so dass ich diese beiden ursprünglichen Kreise habe, weil die sind eigentlich da, weil ich noch eine perforierte Linie haben wollte. Das heißt, ich markiere mir die beiden, einmal draufklicken, Shift-Taste gedrückt halten, auf den zweiten klicken. Dann gehe ich hier über Eigenschaften und sage dem Strichmuster, es soll hier nur so gestrichelt sein. So, die werde ich jetzt kurz sperren und ausblenden und hier quasi meinen Kreis nehmen und sicherheitshalber werde ich auch den Hintergrund kurz sperren, einfach damit, wenn ich jetzt arbeite, ich wirklich nur quasi mit diesem Kreis arbeite. So, jetzt, was habe ich weitergemacht? Ich habe einen neuen Kreis genommen und habe dem gesagt, das ist 1 Zentimeter und habe den quasi, wenn ich beide markiere, habe ich den hier nur zentriert von der Breite her und den dann so hingelegt, dass dieser Punkt hier in der Mitte schön auf dieser Linie liegt. Dann habe ich den genommen, Ctrl+C, Ctrl+V, dupliziert, den hier wieder an die gleiche Stelle, wie das vorherige Element ist. Und jetzt halte ich die Shift-Taste gedrückt und ziehe den nach unten. Und auch wieder so, dass dieser mittlere Punkt genau auf der Linie liegt. Jetzt gehe ich auf diese beiden Elemente und sage dem hier rechte Maustaste und gruppieren. Und jetzt mache ich auch wieder Ctrl+C, Ctrl+V und bringe das wieder auf dieselbe Stelle, wo das vorherige Element ist. Und jetzt gehe ich hier auf diesen Kreis oben oder auf dieses Drehsymbol, halte die Shift-Taste, weil jetzt geht er im 45-Grad-Winkel und jetzt habe ich schon 4 Kreise. Auch die gruppiere ich wieder. Ctrl+C, Ctrl+V duplizieren, bringt die auch wieder auf dieselbe Stelle. Und jetzt drehe ich die im 45-Grad-Winkel. Ihr habt es erraten, auch wieder gruppieren. Ctrl+C, Ctrl+V. Auch die schiebe ich wieder dahin, wo die vorigen waren. Und jetzt schiebe ich die einfach so, dass sie eine ganz kleine Überlappung haben mit dem vorigen Kreis. Wirklich nur minimal. Jetzt gehe ich nochmal hin und sage Ctrl+C, Ctrl+V. Mache die auch wieder dahin, wo die vorherigen Kreise waren. Und jetzt drehe ich die nochmal ein kleines bisschen, so dass auch die überlappen. Jetzt seht ihr, habe ich komplett einen Kreis mit sich überlappenden kleineren Kreisen. Ich gucke nur kurz die zweitletzte Gruppe, dass ich da in etwa dieselbe Überlappung habe. So, jetzt ist es gleichmäßig verteilt. Und jetzt nehme ich alle diese Elemente, gehe auf die rechte Maustaste und sage Gruppierung aufheben
und das so oft, bis alle Gruppierungen aufgehoben sind. Und jetzt alle auf einer Ebene legen. Und jetzt gruppiere ich die wieder, so dass ich wirklich nur eine Ebene habe. Und jetzt kann ich das anklicken und die über hier bearbeiten, hier unten auf dieses Symbol verschmelzen, drücken und so habe ich quasi diesen gewählten Kreis. Wenn ich das gemacht habe, dann blende ich das kurz aus und nehme hier bei meiner Basiskarte die Sperrung wieder raus und nehme dieses Element unter diesen Mittelkreis, den wir als Orientierung verwendet haben. Jetzt gehe ich auf eben das eckige Teil und den Kreis, markiere auch beide und gehe hier über Bearbeiten und sage hier Teilen. Weil so kann ich jetzt den oberen Kreis, den kann ich löschen und habe diese Karte mit quasi einem Loch drin. Ich zeige euch kurz, was ich meine. Wenn ich hier jetzt ein Element dahinter lege, das irgendeine Farbe hat, dann seht ihr, respektive ich gebe dem auch kurz eine Farbe, dann seht ihr es dann wirklich. So, jetzt seht ihr, was ich habe. Ich habe hier diese gelbe Auflagekarte mit einem ausgeschnittenen Kreis. Jetzt kann ich wieder meine quasi Kreise nehmen, die einblenden. Und jetzt seht ihr, dass ich hier eine Überlappung habe und die müssen wir jetzt noch aufheben. Das heißt, ich markiere diese gelbe Karte mit der Form zusammen, gehe hier auf Bearbeiten und jetzt sage ich verschmelzen. Et voilà, schon habt ihr diese gewählten Kreise. Und dann kann ich auch meine anderen beiden perforierten Linien einblenden. So sieht das Ganze aus. Jetzt habe ich meine Auflagekarte schon so ausgeschnitten, dass sie die richtige Größe hat. Ihr könnt entweder ein größeres Papier nehmen und das alles ausschneiden. Ich mache es jeweils so, dass ich eben das Ganze schon geschnitten habe und deshalb lege ich jetzt das Element. Also ich gucke hier einfach, dass diese Auflagekarte genau am äußeren Rand von meiner Plottermatte ist. Jetzt im Moment hängt quasi der Rahmen hier mit diesen Kreisen, mit diesen kleinen Kreisen zusammen. Deshalb werde ich einfach, damit ich das beibehalten kann, nochmal so ein Rechteck machen und da hatten wir ja 10 cm auf 14,3 cm. Liegt es auch hier drüber, dass es passgenau ist. Das ist einfach, ich behalte das jeweils einfach, dass ich später wirklich diese beiden Elemente habe. Jetzt blende ich das kurz aus und sperre das und gehe nochmal auf diese Form. Weil jetzt, wenn ich da nochmal draufklicke, kriege ich die ganzen Pfade und da gehe ich jetzt einfach auf die Ecken von diesem äußeren Element und sage da löschen. Das heißt, ich gehe hier einfach auf Punkt löschen und dann ist dieser äußere Teil weg und ich habe nur noch diesen Innenkreis. So, und jetzt haben wir alles in Einzelteile. Das heißt, ich habe einerseits hier den Rahmen, ich habe die innere Perforierungslinie, die äußere Perforierungslinie und diese kleinen Wellen. Was ich ausplotten will, ist alles außer diesem äußeren Rahmen, weil eben ich habe es auf dem Plotter oder auf dem Canvas schon so hingelegt, dass ich jetzt dann einfach meine Auflagekarte hier auf der Schneidematte in die Ecke legen kann
und dann wird es mir den ganzen Rest wunderbar ausschneiden. Ihr könnt es natürlich auch so machen, dass ihr ein größeres Papier nehmt und da einfach den Rahmen mit ausschneidet, aber naja, ich habe es halt einfach so. Das heißt, ich blende hier von diesem Rechteck das aus und sperre das und habe so nur noch diesen Kreis. Und jetzt kann ich eben hingehen und die Auflagekarte so auf die Plottermatte legen und das ausschneiden. Und genau das mache ich jetzt kurz. Ich hatte, um das Ganze auszuschneiden, das Messer auf eine 5 eingestellt und es dauert auch wirklich nicht lange. Das ging 1 Minute und dann war das schon ausgeschnitten. Und da könnt ihr, also ich mache da jeweils einfach gleich ein paar Karten damit. Ja, und dann könnt ihr die eben, wie mit den Beispielen, die ich euch gezeigt habe, die ganz einfach ganz oft quasi ausplotten und da gleich mehrere Karten machen. So, was ich jetzt hatte, war ja, dass ich diese Auflagekarte geprägt habe. Ich habe mir kurz noch was anderes überlegt. Ich hatte euch gezeigt, ne, dass ich das hier mit dieser Schneideplatte quasi geprägt habe. Und bei der mache ich es jetzt anders. Ich nehme einfach so einen Prägefolder mit einer Holzmusterung und mache das so. Einfach um hier ein bisschen was anders zu machen. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. Warum ich mir das anders überlegt hatte, war ganz einfach, weil hier die Maserung wesentlich besser sichtbar ist, als wenn ich das hier mit diesem Cutting Die versucht habe. Deshalb das. Und was ich jetzt auch gleich mache, ist hier dieses Label auszustanzen. Jetzt werden wir noch stempeln. Und zwar habe ich diesen kleinen Bären ja hinten quasi direkt auf die Karte gestempelt. Deshalb werde ich mir die Karte hier reinlegen und dann den Prägefolder so hinlegen, oder den Prägefolder, die Auflagekarte so hinlegen, wie sie nachher auch zu liegen kommen wird. Ich mache das kurz fest. Dann kann ich hier den kleinen Panda nehmen und den ganz einfach so hinlegen, wie ich den nachher haben will. Das heißt, der untere Teil will ich, dass der im Kreis, also unter dem Kreis verschwindet und der obere Teil rausguckt. Jetzt kann ich den Stempel aufnehmen, die Auflagekarte wieder wegnehmen und das ganz einfach so stempeln. Doesn't mean I don't need you. Schön am Stempeltool ist ja, dass man immer wieder nachstempeln kann, weil das war, ganz ehrlich gesagt, ich habe so ein paar Stempel, die eher etwas mühsam sind, weil sobald die nicht so super gut produziert wurden und Luftbläschen drin haben, dann stempelt es da nicht so ganz sauber. Aber eben, Stempeltool hilft definitiv. Jetzt hatten wir hier ja auch noch einen zweiten Stempel von diesem Set, und zwar für den Spruch. Und da nehme ich das Element, wo ich das von ausgestanzt habe, und gebe hier das Fähnchen wieder rein. Dann kann ich hier den Stempel wunderbar drauf ausrichten. Und dann machen wir auch das andere oder das letzte Element noch vom Stempeln hier. Und zwar war diese Karte hier. Something different about us, and the reason why we stay.
jetzt haben wir eigentlich auch schon alle Elemente und können die zusammenfügen. Als allererstes nehme ich diesen Rahmen und klebe den auf. Und da könnt ihr immer noch gucken, was euch besser gefällt, ob die Maserung nach innen gehen soll oder nach außen. Like paper planes, they never know where we will fall. Nobody can see it. Und ihr habt gesehen beim Kreis, ich bin nicht ganz rein in die Wellen, weil die will ich dann noch so ein kleines bisschen hochklappen. They wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Was ich noch machen muss, ist den Bambus kurz einfärben. Dann haben wir hier auch einen Akzent gesetzt und dann kommt dieses Element, wo ich quasi diese 3 Teile hinten drauf klebe, um hier auch eine Höhe zu schaffen. Kann ich das schon mal so hinlegen, damit ich sehe, wie das am besten passt und auch auf den Spruch hinten schon die Dimensionals draufbringen. Und das ein bisschen so ausrichten, wie das mir am besten gefällt. Ich finde es eigentlich cool, wenn der unterste Teil von diesem Kreis ein bisschen abgedeckt ist. Dann habe ich hier unten auch genug Platz für den Spruch. Genauso klebe ich das jetzt auf. Das heißt, ich orientiere mich an den Enden von der Auflagekarte, weil dieses Element ist ja gleich breit wie das. Und gucke einfach, dass ich hier unten den untersten Teil des Pandas quasi verdecke. Und dass das Ganze natürlich dann auch gerade ist. Und dann kann ich zu allerletzt hier unten noch den Spruch aufbringen. Und was ich bei solchen Peekaboo-Karten jeweils mache, ist eben, dass ich diese Kreise hier so ein ganz kleines bisschen nach oben wölbe. Das gibt dem Ganzen dann auch noch so ein bisschen mehr Dimension. Voilà. Und schon ist diese Karte fertig. Und das war es eigentlich auch schon für heute. Ich hoffe, euch hat diese Idee gefallen und ihr habt auch Lust, das Ganze auszuprobieren. Die ganzen Materialien, die ich verwendet habe, die werde ich euch unten in die Links reinstellen. Und wenn ihr meinen Kanal bis jetzt noch nicht abonniert habt, dann tut es doch bitte, weil das hilft mir tatsächlich auch. Und ich hoffe, wir sehen uns in einem meiner nächsten Videos wieder. Bis bald! Everyone wants to be swept off their